Jo, wir haben einen Neuzugang. Und wer hier gut aufgepasst hat, weiß, wem er sehr ähnlich sieht. Ich meine, letztendlich sehen sich die Schwarz-Weißen ja auch tatsächlich alle ähnlich. Die schwarz-weißen, fluffigen, großen. Aber das ist der Bruder von dem kleinen Diesel. Das ist Diesel. Hallo. Und Brüderchen ist heute dazugezogen. Der war auf einer Pflegestelle. Gerade hier eingezogen. In diese lustige Patchwork-Gruppe. Die aus den vier Flaschenwelten von... Hallo. Vier Flaschenwelten von Meshi besteht. Das sind die kleinen Schwarzen hier. Eins, zwei, drei und das fluffige ganz links. So wie den vier Kids von Bellamy, der schüchternen Mutter, die wir mittlerweile wieder laufen gelassen haben. Das ist ein Sohnemann von ihr. Das ist eine Tochter. Und die beiden Schwarz-Weißen sind jeweils ein Mädchen und ein Junge, der mir hier gerade die Tasche plündern möchte. Sehen Mutti mal so gar nicht ähnlich. Ja. Haben wir also eine recht große, bunt gemischte Welpengruppe. Hallo, du kleines Flaschenkind. Hallo, Dieselbruder. Ich weiß gerade noch nicht seinen Namen, aber er heißt nicht Turbo, wozu ich ja tendiert hätte. Aber ich bin hier natürlich neugierig von den anderen belagert. Und der ist auch noch ein bisschen überfordert. Wiedererkennungswert bislang null bei den beiden. Die waren jetzt aber auch wirklich lange getrennt. Dieselino, Dieselino. Ah, immer noch bissig wie eh und je. Nein, das hat sich schon wieder ganz schön gelegt. Und das Schöne ist, die Zähne sind auch nicht mehr so spitz. Nein, nein, nein. Hier. Was denn? Oh, musst du dich verstecken? Groß wie du bist. Hallo, Bruder. Hallo, Bruder. Da ist man doch erstmal latent überfordert. Kann ich gut verstehen. Das wird schon.